Salut zusammen, das ist der Rufus, herzlich willkommen zu Episode 2 von Road to Commander. Wir haben den Klasseneditor AK-MP5 M16. Eine Shotgun haben wir hier momentan drin und da, wir können es nicht, Sniper. Ja. Ja, also vorher hat es nicht so schlimm ausgesehen in der anderen Episode. Das stimmt auch wieder. Die Frage ist Glück oder Verstand oder Können. Psst. Sorry. Ja. Wir haben ein Thema. Ja, das Gewinnspiel. Fangen wir mal mit dem an. Gewinnspiel, genau. Es hat noch ein paar Control Freaks zu haben. Zu verlosen, zu gewinnen. Falls ihr Interesse habt, schreibt uns doch in die Kommentare wegen Control Freaks und dann machen wir nochmal schnell eine Auslosung. Wenn wir die dann auch nochmal live. Es legt anders machen. Schon? Ja. Wenn wir die dann auch nochmal live machen, schauen wir dann, weil. Party Hopping! Hui! Ja. Ich glaube, ich vertraue euch schon, dass wir die nicht einfach, so gesagt, unseren Kollegen schenken. Und ja, wir werden euch dann, denke ich mal, informieren. Zuerst haben wir eigentlich noch die Idee gehabt, es war ja Ostern gewesen, dass sich jeder seine Eier anmalt und uns ein Bild schickt. Und die schönsten Eier gewinnen dann, aber das ist doch ein bisschen nicht in unserem Interesse, sag ich mal, oder? Und ja, du bist so ruhig. Ja, ich bin gerade anders konzentriert. So. Ja, was haben wir noch? Ja, eigentlich, jetzt haben wir ja Episode 1 so gesagt gemacht. Es nimmt uns natürlich Wunder. Macht es euch Spass? Schreibt es uns doch in die Kommentare rein. Mir macht es eigentlich Spass, aber es lebt. Ja, das ist halt so. Ja, danke. Nein, das Game ist halt ein bisschen berühmt, dass es laggt. Darum esse ich da meine Pizza. Ja, und ich muss da arbeiten. Mmh. Prosciutto. Ja. Du, ich sage immer lieber arbeiten als anschaffen. Aber. Okay. Da, hure Juggernaut da, Mann. Nein, Gott verdammt. Das gibt's ja eben auch im Moel de Douar, aber dort ist es noch schlimmer. Ah ja? Ja, hast du gestern auch gesehen. Ja, das stimmt. Mit der Ariska da, der Sniper-Quer, bräuchte ja eigentlich nur einen Schuss. Aber ich habe wie viel gehabt? 2 Hitmarken und er ist immer noch nicht gestorben. Nur weil er da so das Juggernaut, die Perk-Viertel drin gehabt hat. Ah ja, so schön. Ein Bonsai-Camper da drin. Hey. Ja. Was, das blendet nicht mehr? Da hinten? Ja, die Sonnenbrille noch. Ich mache gerade Photosynthese. Ah ja. Wow, das war ein hässliches Spawn gewesen. Ja, ich habe ja im Episode 1 habe ich gesagt, ich habe das Army of Two gekauft. Wenn ihr wollt reinsehen, dann schreibt es in die Kommentare. Kann ich sonst mal das Gameplay machen, weil ich höre doch immer von Kollegen, ich soll doch mehr andere verschiedene Games da Gameplays machen, damit sie überhaupt sehen, wie das Game ist. Und ja, wenn ihr Interesse habt, da auch da, schreibt es in die Kommentare rein. Eigentlich für alles, was ihr wollt, könnt ihr in die Kommentare reinschreiben, ganz einfach gesagt. Ah ja, genau. Kannst du uns noch schnell erklären, was dein Job, sprich mein Job ist so, grundsätzlich? Ah, ja. Das ist das Hauptthema gewesen, das wir hatten. Sorry, aber die Pizza läuft nicht wirklich ab. Ja, eigentlich haben wir ja eine Aufgabenverteilung mal gemacht wegen unserem Kanal, weil wir halt ja nicht zusammen wohnen, wir sind ja nicht verheiratet. Ja, und Gott sei Dank. Ja, du, ich habe eher ein Problem, dass wir immer zu wenig Tiere haben. Aber, ja, das stimmt auch. Nein, wir haben eine Aufgabenverteilung gemacht und ich bin ja zum Beispiel der, der ein bisschen technisch begabt ist, sei das mit Schneiden, PC, allgemein. Und da haben wir einfach gesagt, weisst du was? Ich bin gar nicht gestanden, mein Gott. Kümmerst du dich um das alles, sag ich mal, fast schon Administrative, wenn ja, ich das so zurückschreiben, kommentieren, liken und so. Genau. Also das heisst nicht, dass der Mr. Genie etwas liked, aber ja, es ist eher eben, dass ich auf Comments antworte und... Genau. Das ist auch ein bisschen Uns ist oft passiert, dass wir nachher beide zurückgeschrieben haben. Das Ja, das ist ein bisschen verwirrend für den Dritten. Ja. Ja, das ist so. Und darum haben wir gerade gesagt, weißt du was, schreibst du ab und zu auch, wenn jemand, ah, jetzt haben wir wieder wenn jemand zum Beispiel etwas schreibt, was eigentlich wirklich auf mich bezogen ist, dann sage ich, ja, weißt du was, schreibst du zurück? Das, das und das. Ja, genau. Weil ja, es ist ein bisschen einfacher. Und ich kümmere mich zum Beispiel alles, was Kanaldesign ist, Schneiden und das Kommentieren. Eben, er schickt es mir meistens über Dropbox, damit ich das kann saugen kann. Also das Video selber und Ja, das Commentary, wenn ich mal eins mache, kommentiere ich eigentlich relativ gerne, aber es ist ein bisschen umständlich, eben, wenn über Dropbox und ja. Ja, darum sind wir eigentlich froh, dass wir jetzt da die Zeit haben. Hey, was ist los, Mann? Das ist so der Vorführeffekt, glaube Meinst ich. Ja, ich hoffe es. Du? Glaubst du, das ist einfach genug gewesen? Ja, du musst nicht können. Und das ist ja wichtig. Achtung, Granate. Ja, das ist auch so etwas. Die sind so extrem Ja, jetzt stark. aber weggesniped, Mann. Ja. Ich finde die Granaten so extrem stark. Die sind extrem, das ist es. Ja. Also du bist eigentlich tot, Dann wenn... haben wir wieder einen, glaube Ich auch. Du bist eigentlich tot, wenn du das Zeichen siehst, bist du tot. ich. Ja. Das ist wirklich schlimm. Ist im MW3 schon besser gewesen, aber auch immer noch beschissen. Aber es sind immer die gleichen Sachen. Last Stand, Martyrium und ja. Ein ganz langweiliges 4:8, meiner Meinung nach. Ja, da müssen wir uns ein bisschen mehr Mühe geben beim Reden. Das Tier Ja, aber Reden und Zocken finde ich sowieso recht Ja, das ist so. anspruchsvoll irgendwie. Konzentrierst dich, aber darum ist es vielleicht auch nicht schlecht, dass wir das das Zweite machen. Ja, klar. Weil da kannst du ein bisschen reden, wenn ich zocke. Und darum sage ich mal Sali miteinander. Hoi. Mr. Geo Mike. Für alle, die es immer so lustig finden, danke. Aber ja, es regt mich eigentlich nicht auf. Überhaupt nicht! Gar nicht. Ich finde es lustig. Nein, So, mach jetzt ein Spiel. Ah ja, ich muss rein. Nein, ist cool. Ich finde es eben dort, wo wir sind Paintball spielen, habe ich irgendwann gesagt, ja, wir brauchen jetzt einen Schlachtruf. Und dann habe ich im Screech gesagt, ja, soll ich miteinander? Wir sind Geo Mike. Und ja, es hat ein bisschen Erkennungswert und auch der, macht Spass, wenn die Leute das sagen, oder? Dann weisst du, sie hören dir überhaupt zu. Nein. Nein, wenn sie nicht weißt, was ich raushole. Weil es wird noch ein langer Tag, eine lange Nacht. Ja, voll. Und ich denke, es wird immer lustiger. Und, Ja, mit ah ja, zunehmendem Alkoholpegel. Das ist jetzt wirklich lustig gewesen. Wir sind ja Paintball spielen. Und da habe ich mit dem Screech ein bisschen geredet und gesagt, ah, was, ich schaffe doch meistens da und da. Wieso habe ich dich noch nie gesehen? Du wohnst ja dort. Hey, und es geht keine 3, 4 Tage und dann gesehen ihn. Hey, wir haben wirklich beide müssen lachen. Einfach so per Zufall, als hätten wir es irgendwie gewusst, dass wir uns treffen. Ja, und das schöne Granatli. Nein, habe ich nicht am Zürich HB gesehen und ihm geht's gut, hat er mir gesagt. Da, da. Da, da, da. Ah, da. Scheiße. Ja, ich dachte, das sei so ein Moosmann-Flugzeug. Ja, ich glaube, das läuft nach einem Bier. Bei mir? Ja. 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 Ah, jetzt fahren wir jetzt da in dieser Halle da. Oh, verdammt. Ja, da, da. Ja. Sorry, jetzt bin ich aber Pizza am Geniessen. Darum. Ja, ist kein Problem. Das schaffen wir schon irgendwie. Und ja. Dort, geradeaus, geradeaus. Ja, hab gesehen. Das geht auch. Ah, das, ja, ich habe den hinten gesehen und hab gedacht, das sei einer von denen. Weil ich eigentlich so schön von hinten wollte kommen und sie dann auseinandernehmen. Aber scheisst mir langsam schon an. Ich habe die Map irgendwie nicht so gern. Da könnte es von überall kommen. Ey. Würde mich nicht wundern, wenn er wie ein Zwerg da rauskommt. Ja, wenn du mal im Spawn innen... Gut, das ist im TDM ist es halt nicht so häufig, aber wenn du da mal im Spawn innen bist, kommst du fast nicht mehr raus. Das ist so. Danke, du gehörst mir. Gekauft. Aber mich dunkt, es ist gar nicht so viel los. Gut, wenn wir dann ein bisschen eingespielt sind, dann. Ja, ich denke es auch. Vielleicht eben, wir spielen ja jetzt momentan TDM. Vielleicht haben wir einen anderen Wunsch. Also, was. Ja, die Frage ist, ob die Road Commander schon fertig sind, wenn sie die Frage bekommen. Das was? Dass Road Commander schon fertig ist, wenn sie die Frage bekommen, was sie noch wollen sehen. Ja, das stimmt. Weil wir sind halt schon ein bisschen unter Zeitdruck jetzt, weil jetzt haben wir 2 Tage verloren. Also ja. Da müssen wir, ja, vielleicht können wir auch mal einen Bodenangriff machen oder so. Ja, sicher. Gott, verdammt, Du hast schon Raketenwerfer dabei. Ah. Aber es ist easy schwierig, um sie zu treffen, auf das Zeit ist. Ja, das weiss ich. Und er verliert. Mein Gott, der ist auch ein Camper dort im Nebel. Ja, das glaube ich ja auch. So schön. Momentan ist das gerade eine unhure komische Lobby. Dunkt's mir, ich komm auch nicht vom Flecken. Und der hure Heli, Mann, ich komm Hodenkrebs über. Jetzt lass mich da mal etwas machen. Hey. Ja, Schnauze dort hinten. Ja, Mann, nein. Penner unter dem Brückle, also da. Das ist alles selber. Ja, aber jetzt läuft es viel besser. Du bist mal Granathändler zum Beispiel. Er hat nicht einmal einen Assist. Ja. Jetzt bin ich wieder ruhig, weil ich so mega konzentriert bin. Ich hoffe, für euch ist es nicht allzu langweilig. Mal. Mal. Ah, weißt du was? Holen wir mal Punkte. Ja. Wieso geht Ja, das nicht? Du bist ein Held. Du bist ein Ja, absoluter Held. Eigentlich müsstest du da Punkte bekommen. Ja, wenn die Herausforderung freigeschaltet ist. Oh. Ja, gut, das ist jetzt wirklich ein hoher Fail gewesen. Aber ja. Man kann nicht alles wissen. Aber die Überlegung ist nicht schlecht. Ich nehme den links. Ja, ich weiss. Ja, jetzt bin ich dann etwa tot, oder? Nein, ich habe es nicht überlebt, das ist so schön. Nein, das ist deine. Ah, die hohe Granate. Jetzt kommt, fahr mal ab da. Ah. So, ja. So. Jetzt sind wir glaube ich am Gewinnen, wenn es mich nicht täuscht, meine ich. Und es hat da gerade ein bisschen mehr Action. Ja, jetzt macht es wieder recht Spass. Ja, super, genau, der hätte ich noch gebraucht. Hä? Wo ist der gekommen? Ah, der hockt glaube ich auf dem Oh Dach. je! Ja, weißt du, wenn es liegt, sonst bekommt er jetzt kein Sätzchen da. Hey, so Leute, das kann ich nicht glauben. Ich kann ja müssen nicht drin bleiben, ich kann ja nicht einmal raus können. Aber das ist für mich nicht Camper, das ist für mich taktisch eliminieren. Robin der Magister hat es sehr geil ausgedrückt, taktisches Warten. Ja, finde ich richtig geil. Übrigens, wenn ich schon von ihm habe, er hat auch einen Road to Commander auf seinem Kanal. Ja. Sehr unterhaltsam. Ja, Link wird in der Beschreibung sein, so ist es richtig. Und könnt ihr sehr gerne mal dort schauen, gerade aus dort schauen. Ja, wir sollen mal probieren, oder? Das stimmt. Mich dunkt, sie sterben schon nur, wenn ich schaue. Au. Nein! Hey, das wird noch knapp. Aha. Ey, ich brauche ein Bier. Vor allem, die können nie wegen. Nie. Nur ein Familienausflug. Aber diese, also, wie es einem sagt auch, vor allem in dem Game, aber dies. Ja, meins ist gerade momentan auch beschissen im Fall. Aber eben, es ist, soll ich sagen, jetzt haben wir je zwei Spiele gespielt. Braucht noch ein bisschen, bis wir ein bisschen warm sind und nice, Sieg heimgeholt, sehr schön. Ja, gewonnen haben wir. Es braucht wahrscheinlich noch ein bisschen, bis wir eingespielt sind halt, weil eben. Ja. Das ist schon so. Also, ich übergebe das Mic wieder an Rufus und ich esse mein zweites Stück Pizza. Ja, hast du gesehen, 29 noch. Mein Gott. Also, wir wünschen bis zum nächsten Mal. Schönen zusammen. Wollen wir nicht noch eins machen? Nein, ich Nein. glaube es weniger. Gut, in dem Fall. Bis zum Schönen nächsten zusammen. Mal. Schönen zusammen. Tschüss!